eigentlich Caldera hinzufügen und nicht den Aminos Dungeon. Das würde keinen Sinn ergeben. Also Ancient-Vampire-Waffen müssen eigentlich kommen, wenn Caldera kommt. Und ob sie dann noch eine dritte Waffe dazu packen, das ist ja die Frage. Früher hätte ich gesagt, mit 3 Waffen hat man halt die Chance, dass die Waffen günstiger sind und man sie sich eher leisten kann. Aber wie man sieht, war das jetzt ja bei Hernes, Lusaka Crystal auch nicht so. Also die werden schon dafür sorgen, dass es dann wieder so ist, dass die Scheiße sich kein Mensch leisten kann. Für eine lange Zeit. Und die Waffen immer so teuer sind. Also es mit 3 Waffen ist nicht wirklich so, dass das dafür sorgt, dass die günstiger sind. Also schon, natürlich, wenn es jetzt nur eine Waffe gäbe im Endgame, dann wäre die wahrscheinlich noch teurer. Weil noch teurer als Lusaka Crystal geht ja eigentlich fast gar nicht, weil ich meine, irgendwann ist halt auch mal das Limit erreicht. Irgendwann zahlt keiner mehr Geld für ein cleanes Item. 20 bis 40 Milliarden waren halt die Spitzenpreise auf Burudeng. Das ist schon insane viel Geld. Also ich meine, in F-Coins umgerechnet sind das halt tausende Euro. Das ist halt viel zu viel. Das zahlen die meisten Menschen halt nicht. Aber selbst mit 3 Waffen waren sie trotzdem so teuer. Also kann man sich ja vorstellen, was passieren würde, wenn sie wirklich nur eine Waffe releasen würden. Wobei eine Waffe natürlich auch keinen Sinn ergeben würde, weil es gibt ja doch verschiedene Bedürfnisse mit AOE, Tank und 1v1. Aber man könnte ja auch ein neues System schaffen, in dem man sich die Stats aussuchen kann. Das ist ja das, was ich die ganze Zeit sage. Mit dem Waterbomb-Effekt. Weil du bei Waterbomb, wenn du Waterbomb bist, wirst du ja gezwungen, eine Herneswaffe zu benutzen. Selbst wenn du AOE-Knight bist, der weder Crit-Rate noch Crit-Damage braucht, was ja die Main-Effekte von den 1v1 oder von den Herneswaffen sind. Bei den 1v1-Klassen oder bei den Crit-Klassen. Und dann nimmst du so eine Waffe wegen einem Effekt und die anderen 4 Effekte sind dir quasi scheißegal, weil die dir gar nichts bringen. Und du willst aber maximalen Schaden machen und musst dann trotzdem die Waffe nehmen, obwohl sie dir halt abgesehen von dem maximalen Schaden sonst gar nichts bringt. Also keine AOE-Stats, keine HP, kein gar nichts. Abgesehen von Ultimate-Bonus halt. Und da wäre es ja eigentlich schon besser, man würde irgendwie ein System schaffen. Du hast zum Beispiel eine Ancient Axe oder eine Ancient Waffe. Und dann ist es quasi irgendwie so, dass du, ich meine, ich weiß es, ich kann es mir jetzt auch nicht aus dem Arsch ziehen, das System. Müsste man sich natürlich gut überlegen, wie sowas funktioniert, aber theoretisch, entweder hast du halt eine Scroll, wobei eine Scroll wäre halt wieder blöd, weil Pay to Win, aber theoretisch halt ein Item, wo du dir das halt dann einfach aussuchen kannst. Du kannst selber aussuchen, Main-Attribut, soll das Crit-Rate, Crit-Damage sein? Oder soll es halt offensiv sein? In dem Fall würde es eher Sinn ergeben, ATK oder HP oder so. Und dann kannst du 4 Attribute haben oder 5 und du kannst dir selber aussuchen, welche das sind. Und dann ist es wie bei den aktuellen Waffen, dass die Höhe halt random ist. Aber wenn du die Waffe craftest oder droppst, dann wirst du sofort gefragt, was sollen die Attribute sein oder so. Und das kannst du dann vielleicht auch später verschieben, aber du kannst die Waffe so lange nicht traden, nicht verkaufen, nicht sonst was, bis du dich festgelegt hast mit den Dingern. Oder man macht es vielleicht sogar so, dass man sie sogar verkaufen kann, keine Ahnung, müsste man auch noch gucken. Aber dass du halt wirklich selber dir eine eigene Waffe quasi kreieren kannst. Ich meine, dann könnte man natürlich auch übelst trollen, dann könntest du eine Waffe machen, die Magiebeschleunigung hat und vielleicht Crit-Rate oder so. Weil das bei Mages dann vielleicht auch nicht gehen sollte, keine Ahnung. Ich meine, wer würde das machen bei einer extrem teuren Waffe? Würdest du dich ja selber trollen, weil du hast sie ja gedroppt oder gecraftet. Man könnte dein Team trollen, theoretisch, wenn du die Waffe im Invi hast, und dann legst du die Slots fest und dann fragen die Leute, ey, warum ist denn da Crit-Rate auf einem auf einem Ancient-Stuff drauf oder so ein Scheiß? Ja, aber ich meine, mehr realistisch gesehen würde ja eh keiner machen. Wer würde da schon trollen? Entweder du machst einfach gar nichts drauf und verkaufst sie so, was wahrscheinlich die meisten dann machen würden. Irgendwie so. Das wäre halt wirklich das Traum-Szenario. Jeder Slot ist festgelegt, welcher Wert da drauf sein kann. Erster Slot ist halt HP, ATK. Zweiter Slot ist Crit-Rate, Magiebeschleunigung, Attack Speed, Laufgeschwindigkeit vielleicht sogar. Vierter Slot ist dann Crit-Damage, Magic Attack, keine Ahnung, also irgendwie so halt. Und dann kann sich quasi jeder seine eigene Waffe komplett von Grund auf herstellen.
Und dann machst du sie Ultimate, dann hast du ganz normal die Ultimate-Bonus-Slots, die sind ja schon wenigstens so, dass man alles kriegen kann. Und dann würde ich sagen, dann passt es. Weil dann dann brauchst du halt auch keine 3 Waffen. Ich meine, das mit den 3 Waffen, ehrlich gesagt, finde ich das System sowieso gar nicht so geil. Bei Hernes-Waffen und Dosagas Crystal-Waffen das ist ja eigentlich das Gleiche. Sie unterscheiden sich eigentlich nur durch Waterbomb. Die eine Waffe hat Waterbomb und die andere Waffe hat kein Waterbomb. Die eine Waffe ist stärker, ohne Waterbomb. Also stärker im DPS, ohne Waterbomb. Und die andere ist schlechter im DPS, aber hat halt Waterbomb. Aber ich meine, dieses 3-Waffen-Prinzip finde ich eigentlich eh gar nicht mal so geil. Und man sieht ja, es hat ja auch nicht funktioniert. Im Sinne von, dass die Waffen jetzt dadurch deutlich günstiger waren, war ja nicht so, oder ist ja nicht so, weil die Dosagas Crystal-Waffen so freaking selten sind, dass das halt eh so ist, dass die meisten einfach Hernes benutzen, weil Crystal zu teuer und zu selten ist. Also hat es jetzt auch nicht wirklich was gebracht, dass es 3 Waffen waren. Maoka, danke für den Follow. Also würde ich mir lieber irgendwie so ein System wünschen. Das war jetzt natürlich noch ein Beispiel, wie gesagt. Ich habe nicht wirklich darüber nachgedacht, bevor ich da angefangen habe, darüber zu reden. Aber dass man halt irgendwie was macht, wo halt jeder wirklich das hat, was es dann will. Weil das Problem ist halt, wenn die Developer irgendwelche Werte festlegen, irgendjemand ist immer unzufrieden. Aber wenn du deine eigene Waffe kreieren kannst, dann kann es ja eigentlich gar nicht sein, dass du unzufrieden bist. Ich meine, dann ist ja eigentlich fast unmöglich, weil du hast ja zumindest immer mindestens 2 Auswahlmöglichkeiten dann bei jedem Slot. Und dann ist ja eigentlich unmöglich, dass du eine Waffe bekommst, wo du sagst, ja, die will ich nicht, die ist scheiße, die bringt mir nichts. Das kann ja dann gar nicht passieren, das ist ja unmöglich dann eigentlich. Kann ja nicht sein, dass dann irgendjemand sagt, die Waffe ist Trash, die bringt mir nichts. Wohingegen jetzt wie gesagt, wenn ich jetzt AOE Night spielen würde, ich glaube, ich wäre echt ziemlich pisst, weil ich würde halt Waterbomb haben wollen, aber zeitgleich würde ich mir halt denken, ja, ich hätte aber auch gern HP-Rate und Blockrate und so ein Scheiß. Aber stattdessen habe ich Crit-Rate und Crit-Damage und würde ich mir auch denken, ja, was soll denn das eigentlich? Wer hat das festgelegt? Was ist das für ein Schwachsinn? Und das kann dann halt nicht mehr passieren. Theoretisch. Theoretisch. Praktisch weiß man nie. Könnte immer noch sein, dass sich jemand aufregt, aber die Wahrscheinlichkeit sollte ziemlich gering sein. Und die Anzahl der Leute sollte auch ziemlich gering sein, die sich dann noch darüber beschweren. Worüber man sich dann halt beschweren würde, wäre halt, wenn es eine Cash-Up-Variante wäre, mit diesen Stats auswählen oder ändern vielleicht. Also du droppst random Stats und du kannst sie aber verändern mit einer Cash-Up-Scroll. Das wäre natürlich der Life-Klassiker. Ja, das könnte man natürlich schon wieder kritisieren. Klar, das wäre natürlich etwas, was wieder nicht so gut wäre. Aber wenn das von Haus aus das System wäre, das direkt eingebaut ist in die Waffe selbst, ohne dass man irgendwas cashen muss oder zusätzliche Items benötigt, dann wäre es natürlich nice. Oder man droppt die Items halt auch im Dungeon. Theoretisch. Also die Items, wo du brauchst, um die Stats festzulegen, dass man die auch irgendwie dann aus dem neuen Content kriegen könnte. Also so würde ich mir das vorstellen. Und dann, wie gesagt, bräuchten sie auch keine 3 Waffen. Ich meine, 2 Waffen müssen sie fast hinzufügen. Zumindest bei Ancient, weil es halt Ancient und Vampire gibt und die beide aus dem Aminos Dungeon kommen. Aber theoretisch auch nicht. Sie könnten auch sagen, ja, jetzt gibt's Vampire und Ancient-Waffen packen sie in irgendeinen anderen Dungeon. Oder sie machen, wie bei Kreton und Wilds, sie machen einen World-Boss oder einen Solo-Boss, den man solo farmen kann, und einen richtigen Dungeon. Und der eine droppt Vampire und der andere droppt Ancient oder so. Kann man ja auch wieder machen. Die Möglichkeiten sind endlos. Aber wie gesagt, 3 Waffen brauchen sie auf jeden Fall nicht zwingend. Und ja, keine Ahnung. Wenn sie es ein bisschen anders gestalten würden, könnten sie auch wieder 3 Waffen machen, aber mit dem aktuellen System sehe ich nicht, wo wir da irgendwie einen Mehrwert haben. Einen großen. Noch dazu sind die Hernes-Waffen mit die hässlichsten Waffen im ganzen Game, dass sie ausgerechnet die genommen haben. Crazy. Queen Antanis-Waffen, Vampire-Waffen, Royal-Waffen, die sehen alle so viel besser aus. Sie haben jetzt straight up auch einfach die hässlichsten Waffen genommen. Na gut, Coral Island, da passt das halt gut dazu, weil es ja eh schon diese Unterwasser- und Meeresmonster gibt und so ein Scheiß. Ändert aber nichts daran, dass ich die Waffen hässlich finde. Es gab Twit Munch. Wie geht's, wie steht's? Was mit Lusaka und Lusaka Crystal Waffen passiert, Terra Alert?
Sollen die Leute damit bis 180 mit Bloody hochleveln? Naja, Kriton wird wahrscheinlich noch lange gefarmt werden. Und halt Brilliant Amethyst, gehe ich mal davon aus. Also ich denke mal, Lusaka und Lusaka Crystal wird halt viele Leute sein, die da die Waffen haben. Account gebunden vom FEC. Oder halt auch so haben, vom Borodang irgendwann mal gekauft. Und nicht verkauft, bevor die Waffen wertlos geworden sind oder so. Und die Leute, die halt keine haben, so wie ich, die würden halt lange mit Bloody spielen und sich dann halt Hernes kaufen. Weil Hernes wird ja wahrscheinlich immer gefarmt werden. Dadurch, dass du ja Kriton farmen kannst, wo du ja echt immer nur die Quest-Items kurz brauchst, in den Dungeon gehst und den in 5 bis 10 Minuten tötest. Das ist ja kein Stress. Das kann ja wirklich jeder eigentlich. Und das wird auch jeder machen. Also ich denke mal, das wird dann so sein, dass die Lusaka-Waffen irgendwann aussterben werden, weil den Dungeon halt einfach keiner mehr farmen wird irgendwann. Und dann einfach Hernes halt. Also Bloody, Hernes und dann Ancient oder was auch immer sie machen werden. So denke ich mal. Und tot.